Tag, das ist mein Renault Megane von 2016, ein Megane 4 Grand Tour. Seit einiger Zeit habe ich ein starkes Klappern an der Vorderachse. Man hört es jetzt ganz gut. Und siehe da, nach langer Fehlersuche oder mittellanger Fehlersuche habe ich herausgefunden, es ist dieser... Moment, Jungs. So, klappern weg, klappern da. Genau, der Stabi. Den wechsle ich jetzt aus, auch wenn ich eine 5-Jahres-Garantie habe, bevor ich auf einen Werkstatttermin ewig warte. Mache ich es einfach schnell selber. Damit sich der Stabilisator dort auch ausbauen lässt, muss man generell bei jedem Fahrzeug den ein wenig entlasten. Das heißt, ich habe Gegendruck aufgebracht, indem ich einen alten Wagenheber untergesetzt habe, mit dem ich die Achse dann ein wenig hochdrücke. Das kann man ganz gut dosieren und dann rutscht der von alleine raus. Wenn ihr das nicht macht, dann verspannt er sich natürlich, weil das ja mit der gegenüberliegenden Seite zusammenhängt und dann bekommt ihr den Stabi da nicht raus. Also das ist meine Lösung. Es gibt natürlich noch andere Möglichkeiten. Das sieht jetzt aus, als ob ich den an die Bremsscheibe angesetzt habe. Nein, habe ich nicht, sondern dort unten. Und ja, man könnte was unterlegen. Da war ich jetzt faul, aber das geht schon, passt schon. So, da habe ich das Teil ausgebaut. Auf dieser Seite, das war die... Na, stell dich scharf. Das war die obere Seite. Die sollte, also sie ist relativ fest. Man merkt das noch, wie ruckartig sich das bewegt, wenn ich dagegen drücke. Erst ab einem gewissen Widerstand lässt es sich bewegen. Fühlt sich auch noch ganz schmierig da drinnen an, also so, dass da noch das Fett drin ist. Hingegen die andere Seite, das war die untere Seite, die ich am Anfang des Videos gezeigt habe. Die ist wohl fertig. Ich weiß nicht, ob man das hören kann. Da drin ist wohl auch nicht mehr so richtig Fett. Also dieses Hin- und Herhüpfen, das dürfte nicht sein. Also im Vergleich, die Gegenseite, die springt nicht hin und her, die ist schön fest. Und die ist tot. Sehr schade, da das Fahrzeug ja erst 42.000 Kilometer gelaufen ist, was meiner Meinung nach nicht gar so viel ist. Aus Neugier habe ich die Staubmanschette jetzt mal abgemacht auf der anderen Seite. Und siehe da sieht es so aus. Gar nicht schön. So, da ist er verbaut. Das sind ja nur 2 Schrauben, 15er Schlüsselweite. Ihr braucht einen Innensechskant zum Gegenhalten. Ich glaube, das ist ein 5er, weiß ich jetzt nicht genau. Schnell gemacht. Wie lange habe ich jetzt gebraucht? Mit ein bisschen Trödeln 20 Minuten. Ich habe das noch ein bisschen mit Konservierungswachs eingestrichen, weil hier so ein paar Ecken sind, die mir nicht gefallen. Na gut, aber dies ist jetzt die Frage, ob das ein Fahrzeug ist, das man über 10 Jahre oder länger fahren möchte. Also ich bin eigentlich sehr zufrieden, aber solche Sachen machen mich doch schon misstrauisch, wenn nach gerade mal 42.000 Kilometern solche Mängel auftreten. Nun ja.